Wenn Flori sein Schwimmbassin, planschen die junger Leit rum. Aber mit erm und der Josie geht wieder nix zamm. Wie se sich nachher am andern Tag anbusseln wollen, taucht auf einmal ihrer sei Mutter auf. Und sie muss mit derer auf Wasserburg fahren, damit dass die net strafmaßig werd. Der Uschi sei preißische Tochter is a Transen und möcht a Bua sein und mag keine Weiberfetzen mehr anlegen. Dabei stellt sich aber raus, dass ihrer schät ums Fußballspielen geht. Als Zwiefel tut für en Apotheker sei Zeig ausfahren und bleibt aber mit dem Gmoorwagen gleich am ersten Tag auf der Straß liegen. Drum werd's von ihrem Chef gleich wieder rausgeschmissen und hat auch noch en Haufen Geld fürs Richten von den Karren zum Blechen. Da stinkt er ihrer recht. Und d' Annalena möcht, dass wieder lustiger werd, und tut mit ihrer a Marmelad einkochen und ladt's ein zu die Landweiber, die wo für en großen Frautag Kreiterbuschen herrichten. Über des werden's zuerscht streitert. Aber sie kimmt schließlich da und is wieder mit alle gut. Der Gerstl findt en Baumhackel, wo en Zecher zu viel hat, und werd im ganzen Dorf schon gefeiert als Entdecker von einem neuen Vogel, der wo seinen Namen tragt. Dabei hat er sich aber schät verschaukt. An Michi seine Freund möchten bei sein Junggesellenabschied a kleines Autorennen fahren. Aber der Flori vermasselt des und hat nachher statt den en Sinn, dass se a Sauftour machen mit der Ur-Uri sein Bus für die alten Krauderer. Die ruckt erm aber net außer.